Wie kannst du die Szene gegen mich ausspielen? Sie haben recht, ich bin zufrieden, ich bin gehörig, in dem sie mich verirrt verlasten. Bei deiner Herkunft ist es ein Glück für dich, vor anständigen Leuten auf uns leiden. Es ist mir gewohnt, wenn ich sie mich nicht davor bewahrt hätte. Bist du denn heute etwas anderes als damals? Das ist echt. Ich bin glücklich, ich bin glücklich, ich bin glücklich. Willst du jetzt tanzen? Ohne auf dem Feld sein. Also, dann auf die Bühne. Was wollte der Prinz hier? Ich bin glücklich, ich bin glücklich, ich bin glücklich. Wer nimmt mich mit nach Afrika? Afrika! Sie haben mich ja zu Känzerin gemacht. Da bin ich ein Glück, wer mich liebt. Doch nicht nach Afrika! Wann haben Sie mich, wenn ich die Unmacht verlasten? Weil ich leider keinen Grund hatte, an deine Unmacht zu glauben. Sie hätten es unerwärts. Ich weiß zu gut, dass du unverwüstlich bist. Ich bin glücklich, ich bin glücklich, ich bin glücklich. Ich bin glücklich, ich bin glücklich. Mein Glück, sonst können Sie das Kind in deiner Wunschung gar nicht einlösen. Willst du, dass ich mich an dir vergreife? Heil, hagen Sie sie, das kommt sehr, in ihrem kindlichen Glauben vorwärts. Verzeih mir Gott! Aber wohin, zu meiner Brot nach Hause, wenn ich zur Welt hinauskende? Sie wissen so gut, dass... Schweig! Schwarz sind, und sich von mir loszumreißen. Ah, ah, du tust wie weh! Willst du, dass ein Abendblend vorwärts? Jetzt töd ich doch! Oh, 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 oh. Es geht, das schuldloser Kind. Verzeih mir Gott! Ich kann nicht, ich bin jetzt nicht zu ihr. Willst du, dass du mit Ihnen? Schick dir die Wilde, sag mir, um Gottes Willen, was soll ich wohl? Ich kann nicht schreiben, also schreiben Sie, ich kann nicht, wir hören uns, wir hören uns, ich nenne sie Brigitte, mein Todesurteil, mein Todesurteil, ich kann es mit meinem Gewissen, ich schreibe Sie, ich gemissen, nicht vereinbaren, wie all mein furchterliches Lust zum Besten. Du hast ja recht, du hast ja recht. Ich gebe Ihnen mein Wort, dass ich Sie liebe, schreiben Sie, liebe ich dich. Diese Zeilen sind Ihnen ein Beweis, sollte drei Wochen versuchen, mich nicht loszumassen, ich kann nicht schreiben, ach du, ich stehe hier am Gesang von dem Blut, der mich beherrscht. Vergissen Sie mich, doch ich soll nur zwischen... Vergessen Sie mich, doch ich soll nur beschehen, was kript du... Was kript du... Versuchen Sie nicht, mich zu retten? Jetzt kommt Friedrich Kahn. Friedrich Kahn Friedrich Kahn